Herzlich willkommen bei Autos mit Style. Heute fahre ich den Ford Focus ST mit dem 2,3 Liter Vierzylinder und zeige euch mal so ein bisschen, wie er klingt. Dafür mache ich den Tempomaten aus. Das ist jetzt, ich sag mal, ohne den Fake Sound. Da kam er ein bisschen rein. Und ich finde, das Auto klingt wirklich richtig gut. Ich kann euch auch gerne den Kaltstart einblenden und so die Pops and Bangs. Und ich finde, für, ich sag mal, das Zeitalter ist das wirklich echt richtig gut. Für, ich sag mal, zum Beispiel die Konkurrenz GTI und so weiter im Vergleich ist das hier nochmal etwas emotionaler. Ja, zum Ford Focus ST, wer ihn nicht kennt, der leistet 280 PS, hat den 2,3 Liter Motor verbaut, wie zum Beispiel auch der Mustang. Und ja, 24 Newtonmeter reicht für 250 km/h auf der Autobahn. Und wenn man den 900 Sprint gut schafft, schafft man das in circa etwas über 5 Sekunden. Zum Thema 900 Sprint, das Auto hat nur Frontantrieb im Vergleich zu der Golf R hat Allradantrieb. Die Kurvenlage, die Lenkung und so weiter, die Reaktion ist wirklich echt richtig gut. Und nicht nur, ich sag mal, die Sportlichkeit ist gut, sondern auch das, was wir so geboten bekommen. Wir haben zum Beispiel jetzt das Vor-Facelift und Facelift bekommen wir noch einen größeren Screen. Sieht natürlich auch richtig cool aus, wenn ich so im Sportmodus bin. Und ansonsten Sitzheizung, Lenkradheizung, Zweizung, Klima. Und obwohl es ein kompaktes Auto ist, hat man sogar im Kofferraum genug Platz und man kann easy mit 4 Leuten unterwegs sein. Also von den Platzverhältnissen her, sowohl als Turnier als auch hier der Hatchback-Limousine ist wirklich richtig gut. Ja, verbrauchstechnisch ist es natürlich sehr interessant. Der Durchschnittsverbrauch von dem Auto wird mir hier zum Beispiel angezeigt, sind 8,8 Liter. Und ich finde, für knapp 300 PS ist das völlig okay. Wenn man dann das effiziente Modell haben möchte, kann man sich dann für den Diesel entscheiden. Da muss ich ehrlich gesagt sagen, den bin ich auch gefahren, sogar als Limousine und als Turnier. Macht er, finde ich, eigentlich ähnlich viel Spaß wie der Benziner hier, nur dass er halt nochmal mehr Sound hat, die coolen Pops und Bangs und den coolen Kaltstart. Und beim Diesel hat man halt nur den Fake Sound von innen. Aber ich finde so, der Diesel ist wirklich eine sehr schöne Wahl, vor allem so als Turnier ist das ein gutes Auto so für den Alltag und so weiter. Man kann damit so alles erledigen und auch ein bisschen Spaß haben, wenn man es möchte. Ja, ansonsten Ford-typisch, wie man es kennt. Das Sync-System ist super, man hat sein Navi und so weiter, kann sein Handy verbinden. Apple CarPlay haben die Autos auch. Und ansonsten haben wir auch Auto Hold. Was ich schade finde, wir haben keine manuelle Handbremse, das würde dem Auto wirklich gut stehen. Ansonsten ESP kann ich komplett ausschalten oder auf Sport stellen. Und ja, an sich so die Schaltung, die Gasannahme und so weiter ist wirklich richtig gut. Ich zeige nur so die Modis. Wir haben Sport, rutschig und normal. Das merkt man auch richtig krass, wenn ich jetzt so normal auf der Gasstellung bin und dann, ich kann auch einfach hier auf S drücken, auf Sport gehen, dann wird das Auto schneller, obwohl ich gleich beschleunige wie davor. Das ist wirklich sehr schön. Ansonsten Tacho geht bis 280, Drehzahl ist bis 8000 Drehungen. Und ja, also so Fazit von dem Auto ist, ich finde, das ist auf jeden Fall ein guter Daily Driver, aber es ist eigentlich eher mehr so ein Spaßauto. Ich würde eher den Diesel als Daily Driver nehmen und ich finde, bis auf den Sound verzichtet man eigentlich auf nichts mit dem Dieselmodell. Leider gibt es das Facelift nicht mehr als Diesel, sondern nur noch den Benziner. Ich finde persönlich das Facelift nochmal ein bisschen schicker, ein bisschen cooler, der ist halt nochmal moderner geworden. Aber ansonsten ist das Auto wirklich gut, man kann eigentlich nicht wirklich was kritisieren. Selbst die Soundanlage von dem Auto ist wirklich gut. Also man hat nicht nur Sound von hinten, sondern auch einen super Lautsprecher. Und ansonsten hat man so alles, was man so braucht. Und obwohl das Auto so hart abgestimmt ist, ist er wirklich so jetzt zum Beispiel ganz angenehm, fährt sich ganz gut. Ich zeige Ihnen noch so ein bisschen den Klang. Klingt ganz gut. Auch wenn es ich sag mal nicht ganz echt ist, ist es ganz gut. Aber ich finde, das Auto hat von Werk aus so einen schönen Klang, dass er den Lautsprecher-Sound gar nicht benötigen würde. Aber ansonsten finde ich, ist das Auto Ford wirklich gut gelungen. Ist wirklich ein cooles Auto, vor allem so für heutzutage. Die Autos werden immer leiser und hier hat man wirklich echt richtig gute Pops und Banks. Besser als zum Beispiel beim CLA 45, den ich euch gezeigt habe, der rein theoretisch vergleichbar ist, weil es halt 2 Kompaktsportler sind. Ja, mein Fazit zum Auto ist, das Auto ist wirklich cool, emotional, sieht schick aus
Einziger Kritikpunkt ist natürlich der Preis. Das Auto ist gebraucht und kostet immer noch über 30.000 Euro. Und da muss man natürlich selber entscheiden, ist einem das Auto das wert oder möchte man da lieber zum Beispiel zu einem BMW 540i etc. greifen, den man auch für das Geld bekommt. Da muss man natürlich selber entscheiden. Ich finde, das Auto macht seinen Job richtig gut, macht wirklich Spaß und ist ein wirklich cooles Auto. Ja, damit sage ich gebe dem Auto auf jeden Fall eine 1 und einen Daumen nach oben. Lass gerne auch einen Daumen nach oben da für dieses coole Auto und schau dir gerne meine anderen Videos auf Insta und auf YouTube an. Ich wünsche dir damit noch einen schönen Tag und bis zum nächsten Video.